Moin Moin zusammen, meine Lieben. In letzter Zeit sehr oft gesehen bei Facebook in verschiedenen Gruppen oder ich wurde auch persönlich gefragt nach Empfehlungen für gute Bissanzeiger. Habe ich mir gedacht, jetzt bin ich das Wochenende draußen, ich mache mal ein kurzes Video und stelle euch mal die neuesten Unicat Bissanzeiger vor. Wir gehen gleich an die Route, ich zeige euch, wie einfach die zu bedienen sind. Na, ich brauche also nicht studiert haben, um die einzustellen. Ich brauche keine Gebrauchsanweisung. Ich brauche keinen Schraubenzieher, um die Batterien zu wechseln. Ja. Und ja, ganz einfach zu bedienen. Das ist der Funkempfänger. Der hält auch, was er verspricht. Also die Reichweite ist wirklich mega geil. Ja. Es ist nicht so, dass wie bei anderen, die so wahnsinnig sind, ja, die Reichweite unter 10 Meter liegt. Oder bei Wind komplett Ausfall haben. Also bei denen nicht der Fall. Werdet ihr gleich an der Route sehen. Wir haben heute ein bisschen Wind. Jetzt, gucken wir gleich an der abgespannten Route, wo quasi der Ausleger sich ein bisschen bewegt durch den Wind. Kann man das ganz gut einstellen. Das werde ich euch gleich mal zeigen. Guckt euch die Dinger mal an. Gibt es als einzelne Bissanzeiger ohne Funk. Gibt es als Zweier-Set, als Dreier-Set und als Vierer-Set. Jeweils mit Funk. Ja. Zudem kann ich noch eine Zeltlampe von Anaconda dazu schalten. Auch ganz einfach anschalten, verbinden und das Ding läuft. Auch da brauchen wir keine große Gebrauchsanweisung. Ja. Die Lampe springt dann an, sobald der Bissanzeiger losgeht und man hat Licht im Zelt und kann quasi an die Route. Zudem hat diese Lampe auch die Farben wie die Bissanzeiger. Also in dem Fall ein Vierer-Set hat die Lampe dann auch 4 Farben. Das heißt, wenn der grüne Bissanzeiger losgeht, leuchtet logischerweise auch das grüne Licht. Das hat jetzt nicht unbedingt immer Vorteil, aber ich sag mal, wenn man jetzt vom Zelt links 2 Routen stehen hat und rechts, kann man sich einfach die Farben merken und weiß, okay, wenn ich nachts aus dem Zelt raus muss, beim Biss, renne ich nach links, renne ich nach rechts, sehe ich im Zelt schon, welche Farbe leuchtet und man ist ein bisschen schneller an der Route. Aber dazu gleich mehr. So, an der Route montiert. Ganz einfach. Ganz einfache Geschichte. Ein super geiler Verschluss. Hält bombenfest an jeder Route, an jedem Durchmesser. Ich kann also wählen, ob ich den jetzt oben hin mache oder unten hin mache. Ich mache ihn gerne hier oben hin. Wird einfach zugeklippt und schon ist das Ding fest. So, jetzt kommen wir zu der einfachen Bedienung, die ich eben angesprochen habe. Wir haben einmal den On- und Off-Schalter. Das Ding quasi an. Habe hier oben Lautstärke, 5 verschiedene Stufen plus Vibration und hier verschiedene Töne. So viel zur Grundeinstellung. Mit diesem roten Nippel stelle ich quasi die Sensibilität ein von dem Bissanzeiger. Gehe ich weiter hoch, wird er sehr sensibel. Jetzt schaut mal bitte auf die Routenspitze. Wir warten mal kurz, bis Wind kommt. Ihr seht, es ist eine leichte Bewegung da. Der Ausleger hängt an einem zusammengebundenen Büschel, der beim Wind sich mitbewegt. Jetzt warten wir kurz. Vielleicht tut sich ja gerade was. Ja, so eine leichte Bewegung ist da. Und ihr seht, der Bissanzeiger macht gar nichts. Wenn jetzt stärkerer Wind ist, mache ich einen unsensibler, noch unsensibler, sehr unsensibel. Ja, auch wichtig, wenn man vom Boot aus angelt, man hat ein bisschen Wellengang oder bei starkem Wind unsensibel. Jetzt gehen wir mal hin und machen den ganz sensibel. So, Achtung. Das ist schon krass, das könnte man schon zum Fiedern einsetzen. No? Also ihr seht, ganz einfache Bedienung. Ganz sensibel, viel zu sensibel. Guck mal, wie leicht ich die Route antippe.
so gut wie gar nicht. Also ich habe immer so, ja, mittige Stellung. So, das passt eigentlich immer ganz gut. Ja? Da fängt der Wind ein bisschen ab und beim Biss schlägt er sofort an. So, jetzt schalten wir mal die Funke an. Oh, die war an. Auch hier Vibration, Lautstärke, Töne und noch zusätzlich ein Licht. Brauchen wir eigentlich nicht. So, schalten wir das ganze Ding an. Zack. So ist er angeschaltet. Na gut, wir sollten auch einen Bissanzeiger nehmen mit Funk. Das war jetzt einer ohne Funk. Ihr seht hier. Komplette 1:1 Übertragung. So, jetzt gucken wir mal nach der Reichweite von dem Ding. Wir gehen jetzt mal mit der Kamera Richtung Wald, wo auch viele Bäume sind. Was natürlich auch die Verbindung quasi ein bisschen unterbricht. Und einer geht jetzt mal an die Route und tut mal alle 3 Sekunden auf die Route tippen, sodass wir das Signal empfangen. Die rechte Route mit Funk, andere. So, ihr seht. Wir sind jetzt schon ein paar Meter weg, also so weit ist man eigentlich, so weit ist man nie von der Route weg. Na, es sei denn, der Platz lässt es nicht anders zu. So, und es piept immer noch. Und wir sind hier, ja, ich sag mal, ja, das ist schon fast Urwald. So, ich weiß nicht, wie viele Meter das jetzt sind, keine Ahnung. Aber wer so weit vom Angelplatz weg ist, ja, schafft es auch nicht rechtzeitig an die Route. Ne? Also ihr seht, das Ding piept immer noch. Wir haben hier Bäume dazwischen, wir haben starken Wind und der Empfang ist wirklich mega. So viel zum Thema Reichweite des Empfängers, was bei anderen Herstellern nicht der Fall ist, wie ich so oft gelesen habe. Wir gucken jetzt nochmal, die Dinger sind ja wasserfest, zeige ich euch, mache ich ein Video, wie wasserfest die Bissanzeiger wirklich sind. So, jetzt hat es natürlich passend voll angefangen zu regnen. Klar, der Bissanzeiger kann das ab, aber wir wollen ja wirklich den Härtetest machen. Ja, wir wollen den quasi unter Wasser zum Piepsen bringen. Ja, das heißt, er ist auch wirklich wasserfest. Der Nippel ist drin. Hatte ich eben vergessen bei der Route. Im Drill kann man das Ding natürlich ausschalten. Man drückt einfach auf den On-Off-Knopf. Man kann aber auch einfach hergehen, den Stift rausziehen, dann ist das Ding auch ausgeschaltet. Ja, das sind da 3 Sekunden, wo man die Hand nicht an der Rolle hat. Deswegen einfach rausziehen, in die Tasche stecken, gut ist. So, also ihr seht, ich mache jetzt mal ganz sensibel und tue einfach den Bissanzeiger ins Wasser. So, muss ich nicht mehr viel dazu sagen. Wir könnten das jetzt noch eine Stunde machen, würde der Bissanzeiger auch können. Und ich glaube, es gibt einfach nichts Vergleichbares auf dem Markt. Jo, das wollte ich euch zum Thema Bissanzeiger einfach mal kurz im Video festhalten. Und ich hoffe, ihr habt jetzt mal die Funktion des roten Nippels verstanden. Beziehungsweise, das ist ja eigentlich auch ganz easy. Gibt es nicht viel zu erklären. Und wenn ihr dazu Fragen habt, könnt ihr mich auch gerne nochmal anschreiben. Ich erkläre euch das gerne nochmal.
Aber ich denke, in dem Video sollte alles erklärt worden sein. Schaut euch die Dinge an, ich wünsche euch viel Spaß damit. Unicat, Sensible Cat, 2er-Set, 3er-Set, 4er-Set mit Funk oder auch einzeln ohne Funk. Gibt es bei eurem Händler. Probiert die Dinge aus, sie sind wirklich bezahlbar, wie alle Produkte von Sänger. Da passt einfach das Preis-Leistungs-Verhältnis und qualitativ wirklich tipptopp. Ich wünsche euch viel Spaß und bis bald.